hallo freunde und willkommen zu landwirtschaftsvolator 22 und wir parken hier unsere traktoren auf der eisenbahn und machen einen crash da kommen schon der zug der fliegt ja so wir versuchen es ist schneid es ist alles sehr glatt aber nicht desto trotz probieren wir hier mal nicht nur zu driften sondern auch den berg hochzufahren und wir gucken wir es so bei uns klappt los geht's sieht wunderbar aus bis jetzt ja wir ziehen schon richtig gut hoch das geht und hier kommen die ersten schwierigkeiten oh komm ne da schafft er mich das ist ihm zu viel dann schatten wir jetzt halt runter man kann richtig geil dürfen im schnee das finde ich richtig gut das gefällt mir so wir brauchen schnee schippe um schnee sauber zu machen so zack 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 habe ich denn vorne keine traktoren stehen oder was dann kaufen wir einen kaufen wir einen traktor diesen hier und mit denen schieben wir schnee leise zack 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 da bin ich nun das ist wahrscheinlich nur für den kleinen traktor dann probieren wir das mit einem traktor aus vielleicht klappt das mit den kleinen so kommer schnee schippe für dich kommt was ist hier los alter wie ich sehe geht das nicht schade dann kaufen wir einen schnee schieber das ist der leute das ist der geil so ab aufs feld und dort brauchen wir mal eine schnee rutsche leute so jetzt aber was ist hier los mann geht nicht oder was das ist ja komisch ich kann nicht mal schnell zusammenschieben oh doch doch super so wir fahren mal da lang und es geht los ja so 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 Jetzt versuchen wir etwas von hier zusammen zu schieben. Dann haben wir gleich auch einen großen Haufen Menschen. Na komm wieder zurück. Und noch mal. Jaau. Versuchen wir mal etwas wie beim Schnee zu jumpen. Und schön mit Einlauf. Ne geht nicht. Viel zu hoch. Seht ihr das? Riesiger Schneeberg. Jawoll. Ja Leute. Wir sehen uns im nächsten Video. An der Stelle beenden wir das. Das ist die Winterzeit im Landwirtschaftsminister 22. Ciao. Oh. Oh.